It's your boy, Skinny P. ...gemacht haben. Viel Spaß. Achso, ein gleiches Livestream, ne? 18 Uhr geht's los, kommt dazu, meine Damen und Herren. Link ist in der Beschreibung und im angepinnten Kommentar. Kommt dazu. Ralf Trollinger. Das ist der Hater. Genau, kriegt Kritik, das Video ist nicht so gut. Oh, Hater, du. Der heißt Frankenmuller, das ist ja wahrscheinlich der Hater. Wingman gegen Harald für Frank Kino. Wow, der Frank. Der Frank Rosin. Roffelkopf da um unsere Läden. Du, das sitzt aber ganz schön röffelig, ne? Ich geh hoch ins Wurgen. Oh, er ist bei mir. Meine Hüte. Ich drehe mich grad zufällig um und der war schon oben neben mir. Freunde, Frau Zolleber, diskretet. Fränkel, ich muss noch ein Hater-Lied machen. Hater, Teil 2. Ja, ist wieder da. Okay, aber er war erst tot. Der andere ist jetzt die Runde erstmal noch allein. Oh, mit IOP hinten im Ding drin. Ja, du guckst schon richtig. Oh, echt jetzt? Schade. You are nothing. Was schreibt er grade oder was? Das wird er gleich sehen, weil er sieht, die sind und die zu Null dann wegklatschen. Ach, der ist Klaus bei mir. Warte mal, warte mal. Warte mal. Wenn meine Smoke gleich weg ist, kann ich rausgucken. Ich bin smoked. Ich seh nichts. Ja, ja. Spät ein bisschen. Na, da ist stopp seiner, ne? Wir sind noch bei Electric, der eine? Kommt weg sein. Ja. Au, au, au. Ich bin fast tot. Ich glaube, ich habe den einen hinten bei mit David P noch getroffen. Aber... Na, Ivy. Gott des Willen. Fuck. Ja, den habe ich getroffen, den Franken. Heini da. I can teach you to go for free. That is. Wer schreibt das? Der Lego. Äh. Ich gehe raus. Was? Ich flash und dann gehen wir Richtung Plant. Achtung, Flash kommt. Cool. Ja, der ist voll hinten. Nice. So, jetzt gut CT. Der kriegt sowas von dermaßen reingedrattet, wenn er jetzt verliert. Haha, warte. Oh, uuuh. Nice. Easy, die kleine wegeklatschte, ey. Leguan. Ciao, Leguanchen. Überall. Er noobt immer darum, wo du ihn brauchst. Das ist Merlinguan. Belelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelele. Lied. Äh, Pop. Pass auf, bei dir könnte was kommen. Bei der Mitte ist nichts. Pop raus. Lego ist es. Ich decoy ihn. Unmobile train, Red. Brüner, Brüner train ist weg. Jo. Er sieht mich. Ich bin, ich bin voll. Ich seh. Okay. You are nothing. Und dann nochmal in groß geschrieben. Nothing. Nothing. Stopping. Äh, Electric durch. Einer Electric durch. Oh, ich hab gefressen ordentlich. Reiner, Olof. Olof, Reiner. Uh. Durch. Beide. Ich bin vollflasht. Immer noch. Gott, der gibt mir ein Insta-Hat. Minus 60 oben. Highbie, push durch. Scheiße. Nice. Junge. You are nothing. Ich glaub dir, ich glaub dir, M4. Ich bin voll. Easy, Alter. Easy. Ne, Omega, Lul. Go, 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 go. Na, gewinnen können sie ja nicht mehr, die Vögel. Okay, ich denke nicht, dass er jetzt nochmal hier bei mir kommt. Ich geh nach hinten auf, ähm, Stop sign. Einer ist jetzt bei Olof. Ja, der ballert schon zu uns hin, glaub ich. On-Spot, on-Spot, on-Spot. Oh, ich kam nicht mehr weg. Scheiße. Okay. Ich geh direkt hoch ins Vogelnest. Ich mach jetzt ne langsame Runde. Scheiße, meine Pistole. Fuck, fuck, fuck. Na, ich weiß nicht, ob ich durchgucken soll. Der hat bestimmt selbst ne AWP jetzt, ne? Einer durch. Ja, Electric ist er. Andere Electric. Okay. Der S hat's durch geschafft. Quatsch, Alter. You all, you all, you all, you all, you all, you all. Dieser verschissene Doof, Alter. Und jetzt haben wir ins Profil geschrieben. You are nothing. Ganz ne Zeulasse. Ich ganz einfach ne Zeulasse. Auf Docker, nevereeeee. Auf Wiedersehen. und auf da! Wie geht mit dir Nadia Crowe. Auf Wiedersehen! Vielen Dank.